Mimi Westernhagen trägt einen großen Namen. Doch ganz so bekannt wie ihr berühmter Vater ist sie noch nicht. Er avancierte mit Titeln wie Freiheit oder Sexy zu einem der größten deutschen Stars der Musikszene. Doch Mimi Westernhagen möchte, losgelöst von ihrem Vater, ihren eigenen Weg gehen, ohne dabei ein einziges Wort Deutsch zu singen. Das spiegelt sich auch in ihrer Musik wider. Robert Rack stellt Ihnen die Musikerin einmal vor. Wem dieses Gesicht noch nichts sagt, der wird zumindest den Namen der grazilen Sängerin wiedererkennen. Der lautet nämlich Müller-Westernhagen. Und ja, dabei handelt es sich um die Tochter von Marius Müller-Westernhagen. Sie nennt sich allerdings Mimi und gibt sich beste Mühe, sich von ihrem prominenten Vater abzuheben. Entschuldigung, mein Deutsch ist nicht so gut, so I'm talking to you in English. I hope that's cool. And this song is called Once Again. Ob süß und mädchenhaft oder wild und rockig, egal in welche Rolle Mimi gerade schlüpft, man merkt, dass sie und ihre Stimme zum Performen geboren sind. From the moment I took you home, everybody said that you were all bad. So I looked at them and I apologized, cause I had learned my lesson. And I could see not on the floor, I could see that your jeans are too tight. Darling, once again, I'm alone. Im Tierheim stellte sie unter Beweis, dass Musikergene eben doch vererbbar sind. Und nach ihrem Auftritt fragten sich nicht wenige, weshalb sie keine größeren Bühnen verdient hat. Es ist absolut was anderes. Also so wie sie spielt, wie sie singt, wie ihre Musik ist, kannte man es vorher eigentlich gar nicht. Das ist das Gute an Mimi. Naja, was nicht ist, kann ja noch werden. Oh, once again, my darling, I'm alone. Wer mehr über Mimi Müller-Westernhagen erfahren möchte, hat dazu die Möglichkeit unter www.mimi.de. Danke.